Mir beten zusammen laut mit Wort aus dem Psalm 68. Wenn Gott sich in seiner Macht erhebt, laufen seine Feinde in alle Richtungen davon. Die Leute, die ihn hassen, fliehen vor ihm. Wie Rauch durch einen Windstoß verweht, wie Wachs in der Nähe des Feuers schmilzt, so müssen die Frevler vergehen vor Gott. Aber die Gerechten freuen sich. Sie jubeln vor Gott und jauchzen voll Freude. Singt ein Lied für Gott, preist seinen Namen, jubelt über den, der über die Wolken fährt. Herr ist sein Name, empfangt ihn mit Jubel. Ein Vater der Waisen, ein Anwalt der Witwen, das ist Gott in seiner heiligen Wohnung. Gott gibt den Einsamen ein Zuhause und die Gefangenen führt er in die Freiheit. Nur die Aufrührer bleiben im dürren Land. Amen. Dann wollen wir jetzt hören, was der Oli uns zu sagen hat. Es ist Zeit für die Strong Message. Nehmt doch Platz. Ihr dürft gerne noch ein bisschen füre kommen. Es hat genug Platz am Boden oder irgendwo auf der Seite. So, ich schaue, dass wir da auch können, dass der Oli auch einen Platz findet zum Höckeln. Da vorne also so. Ja, lieber Oli, was ist eigentlich. Ah, das Mikrofon brauchst du noch, gell? Merci, Simon. Oli, was ist eigentlich dein persönlicher Bezug zu Metal? Erzähl mal. Also ich bin auf dem Land aufgewachsen, das sagt, glaube ich, schon alles, oder? Ja, das ist wirklich, Metal ist omnipräsent gewesen, in meiner Kindheit schon. Das heisst, ich musste keinen Bezug müssen suchen, er war einfach da gewesen. Ich musste mich mehr müssen fragen, wie stehe ich eigentlich zu dem Metal? Das war eher das Thema gewesen. Mich hat am Anfang so das Gefühl Finstere ein bisschen abgeschreckt. Nicht nur ein bisschen, eigentlich abgeschreckt, ein bisschen abgehalten, den Zugang zu suchen. Irgendwo beim Hardrock bin ich dann stehen geblieben. So, oder so Mainstream, so Bon Jovi und so Zeugs. Das war ja okay gewesen, das war nicht so gefährlich gewesen, jetzt mit uns. Ein bisschen näher. Muss ich näher, gut. Und dann, als ich so mit 15, 16, 17 mich angefangen mit dem christlichen Glauben auseinandersetzen, so bewusst, habe ich festgestellt, dass da auch Christen Metal machen, oder? Also, dass das zusammengeht, dass Metal und Christsein geht, das ist für mich völlig neu gewesen. Und das hat mir wirklich den Zugang geöffnet, das muss ich so sagen. Ich habe dann alles, was mit der Schweiz können hören und sehen, habe ich dann versucht zu sehen und zu hören. Und habe mich irgendwo auch auf dem Weg nachher auch mit der säkularen Metal-Szene, glaube ich, angefangen versöhnen auf dem Weg. Also mir hat der Zugang geholfen, über den Glauben zu merken, okay, so geht's, und nachher zu merken, ja, ich glaube, es geht generell. Und habe schon meine Fragen oder auch meine Herausforderungen mit dieser Szene gehabt, aber genau, heute versöhnt. Nein, genau. Wieso ist zugestellt worden? Genau, das ist gerade das Thema Teilhabe. Es müssen Leute auch manchmal Türen auftun und manchmal sind die eben nicht offen. Jetzt bei mir war der Regler gerade zu gewesen, Mischpult. Wenn wir heute aber eben über so Inklusion reden, über die Frage vom Teilhaben, dann reden wir nicht einfach über ein Thema, das dich jetzt als Pfarrer oder eben auch als Akademiker irgendwie einfach besonders interessiert hat, sondern es ist etwas, das dich ganz existenziell eben betroffen hat. Erzähl doch, was ist passiert, wo du 19 warst? Ja, mit 19, ich war dann mitten in meiner ersten Ausbildung gewesen. Also ich habe Dekorationsgestalter gelernt, ich wollte Grafiker werden, das war mein Plan gewesen. Da ist erstens mal der Glaube dazwischen gekommen. Irgendwo habe ich dann angefangen zu reflektieren. Mein Pfarrer hat immer gesagt, ich soll Pfarrer werden. Ich habe gefunden, er vergisst das. Das war irgendwo ganz weit weg für mich. Und dann ist der Glaube dazugekommen. Angefangen zu überlegen. Und nachher habe ich zunehmend, eben so in den letzten Monaten von meiner ersten Ausbildung, habe ich immer mehr angefangen zu hinken. Also ich habe mein Bein nachgeschleicht und irgendwann auch den Arm, meine Gesichtshälfte hat angefangen Lähmungserscheinungen zu zeigen. Also zuletzt bin ich nur noch Mehr oder weniger gesessen, also geschafft habe ich nicht mehr so viel, ich habe einfach geplant und andere haben meine Schaufenster umgesetzt oder was auch immer für Verkaufsflächen nachher gewurstelt, dass es so aussieht, wenn ich es mal gedacht habe, mehr oder weniger. Und ja, das hat die Kombination von Glauben, erst so frisch auseinandergesetzt mit dem Glauben und dann einfach mehr oder weniger gelähmt sein und das über lange Zeit. Also das ist an etwa 6 bis 8 Monate gegangen. Da bin ich wirklich mehr oder weniger gelähmt gewesen und dann nachher etwa so lange wieder ein Aufbauprogramm gehabt. Also ich bin alltag mit Kilometern schwimmen, Krafttraining und so weiter. Wie ein Leistungssportler, und als ich da oben war, ist es wieder gekommen. Und es ist eine Zeit gegangen. Nach einigen Untersuchungen war klar gewesen, das ist MS, Multiple Sklerose. Und das hat alles erschüttert. Eben einerseits schon durch den Glauben sind meine Pläne ein bisschen hinterfragt worden. Aber durch die Krankheit ist zuerst einmal mein Glauben hinterfragt worden. Also das ist schon krass gewesen, mein Gottesbild innerhalb von ein paar Monaten auf dem Prüfstand zu sehen, mit der Frage konfrontiert zu sein, ja, wie lange lebe ich noch, bevor ich die Diagnose hatte, nicht gewusst, was los ist. Ich mit allem gerechnet, Tumor und so weiter. Und da schon ein bisschen mit dem Leben abgeschlossen eigentlich. Und nachher kommt ja, Krankheit und Glauben zusammen, das ist für mich nicht gegangen. Das hat mich wirklich herausgefordert. Die Frage, wie kann ich noch an einen barmherzigen Gott glauben? Einen, der es mit mir nur gut meint. Das ist irgendwie nicht zusammengegangen. Das war wirklich sehr schwierig. Ich habe relativ gleich festgestellt, dass in der Bibel noch andere ähnliche Kämpfe gefochten haben wie ich. Also schon im Alten Testament, der Hiob zum Beispiel. Das Buch ist mir sehr vertraut. Heute sehr nah, auch die Frage, die er gewählt hat. Ich kenne auch einige von den Fragen und Antworten, die ihm seine Freunde gegeben haben. Und merke auch heute noch, dass die nicht taugen häufig. Also es ist manches passiert. Und letztlich hat das dazu geführt, dass ich meinen Plan, eben eigentlich Grafiker zu werden, beerdigt habe und irgendwann dem Drängen von verschiedenen, also Menschen einerseits, aber auch innerlich zu merken, wahrscheinlich muss ich den Weg gehen, irgendwie. Ich wollte nicht ein konventionelles Theologiestudium wählen, das ist einfach so weit weg gewesen, die Universität für mich, und bin schon ziemlich slalommäßig unterwegs gewesen. Und genau die Kombination Glauben und Krankheit, die hat mich auch letztlich zu diesen Themen geführt. Wie ist das mit Ausgrenzung und so weiter. Ich weiss nicht, was du noch alles hättest wissen. Es gibt noch viel zu sagen zu dem Thema. Ihr dürft euch eben, habt einen Zettel bekommen, dürft eure Fragen da stellen, da, liebes Publikum. Also eben nicht das Publikum, wir sind eben zusammen da unterwegs. Das ist auch das Thema, wo wir jetzt noch drauf kommen. Hat die Krankheit, wie gesagt, eben den Glauben irgendwie verändert, die Sicht auf Gott? Hat es auch die Sicht auf die Kirche verändern? Ja, also eben einerseits hat es dazu geführt, dass ich diesen schwierigen Fragen, also eben Krankheit und ist das mit Heilung und nicht Heilung und mit Ausgrenzung und so weiter, einfach nachher bin, so wie, also bis zur Doktorarbeit und darüber raus, es interessiert mich nach wie vor, ich bin nicht fertig mit dem Thema. Also es hat viele Fragen ausgelöst, die ich einfach wollte nachgehen. Das ist mit der Grund, ja, warum ich jede Diplomarbeit eben bis zur Doktorarbeit versucht habe, irgendwie über das Thema zu schreiben. Und mein Bild von Kirche hat sich spätestens dann angefangen zu verändern oder ist torpediert worden, als ich habe müssen ärztlich attestieren lassen, dass man mich als Pfarrer auf eine Kirchengemeinde loslassen mit dieser Krankheit. Oder das war wirklich das Thema gewesen. Ich habe Verständnis, eben, was willst du mit so einem Gelähmten, oder? Der kommt im Rollstuhl, hat noch mal Stufen, oder? Der kann nicht einmal an den Altar führen gehen. Ja, viele Fragen, aber das hat mich wirklich dann definitiv zum Fragen gebracht. Oder wie ist jetzt das? Am Ort, wo ich so von Jesus so Geschichten lese, oder, wie er alle möglichen am Rand reingeholt hat und gesagt hat, ja, selbst dir kommt das Heil her, wo keiner es gemeint hat, oder, wie der Schlimmste. Und ich mit meiner Krankheit soll nicht Platz haben. Das war schon eine Herausforderung gewesen. Und es hat tatsächlich dann einen der bekanntesten Neurologen in der Schweiz gebraucht, der mir gesagt hat, also wenn ich nicht mehr am richtigen Platz bin, dann dort, oder? Ich dachte, okay, das ist gut, Kirche hat das auch geglaubt. Aber das war schon mal eine Erschütterung gewesen. Also einerseits zuerst mit dem Glauben, sag ich mal, mit dem jungen Glauben da zu sein, der Annahme, dass die Kirche der Ort ist, wo dich annimmt, oder? Wo du dort daheim kannst sein, auch wenn du sonst überall am Kämpfen bist, oder? Gesundheitlich musst du schauen, wie machst du das mit dem Job und so weiter, schaffst du es noch? Und dann zu merken, auch dort wird es schwierig. Das hat mich wirklich ins Nachdenken gebracht. Und ich habe insbesondere diese Frage habe ich wirklich, ja, auf und ab und mit vielen anderen Betroffenen, mit Pfarrern, mit Priestern, mit Pastorinnen, was immer, in der Schweiz teilt, untersucht, wie geht's anderen. Und ja, da viel Erschreckendes festgestellt und mir wirklich ja, Fragen an die Kirche aufgeworfen hat, wo ich auch bis heute nicht fertig bin, aber wo ich auf dieser Seite auch verstanden habe, wie soll ich sagen, dass man nicht alles kann erwarten kann, oder man kann viel erwarten, aber man ist selber auch ein Stückchen verantwortlich dafür, dass sich die Kirche mit verändert. Das heisst, wie soll ich sagen, wir haben den Mentoren gesagt: „Oli, du musst dir gut überlegen, welche Schlacht musst du wirklich schlagen.“ Ich schlage, glaube ich, viele Schlachten aufgrund meiner eigenen Geschichte in der Kirche, Schlacht in Anführungs- und Schlusszeichen, einfach ich kämpfe für Leute, die ausgrenzt werden, die benachteiligt sind, weil ich selber weiss, was das heisst. Und das geht quer durch die Gesellschaft durch. Und ich habe heute noch nach wie vor, wenn du fragst, was hat es verändert, ich würde sagen, ich glaube noch viel mehr daran, dass die Kirche, dass die christliche Gemeinschaft der Ort könnte sein in der Welt und ist, wo wirklich einen Unterschied machen könnte, wo könnte zeigen, wie es dann könnte gehen, wenn nicht so wie sonst. Der Kontrast vom Reich Gottes, von dieser Gemeinschaft, die das abbildet, was da kommt, was reinbricht in die Welt, das könnte da sichtbar werden und ich erlebe das auch ansatzweise. Aber ich lebe auch viel anders. Aber es hat nach wie vor eigentlich führt es dazu, dass der Glaube vertieft wird an die Gemeinschaft und die Kraft vom Evangelium trotz allen schwierigen Momenten, die ich auch erlebe. Auch zu anderen Gruppen, Einzelpersonen, zu einer Gemeinschaft, wie ihr sie sind, wo ich mich doch sehr verbunden fühle. Es gibt noch viele andere, wo ich mir den Zugang zuerst auch müssen suchen. Zum Beispiel die ganze LGBTIQ-Community, die auch kämpft in der Kirche. Oder Frauen, oder, die nicht überall dürfen predigen oder Pastorinnen sind. Es gibt so viele Menschen, die herausgefordert sind. Und ich sage jetzt mal beides. Die Kirche bräuchte sie auch und sie bräuchte die Kirche. Aber die Kirche bräuchte sie eben auch. Wie gesagt, ist denn das eben besonders christliches Thema? Was heisst denn Inklusion? Das ist so ein Begriff, den du auch brauchst. Was ist denn das? Ist das christlich? Oder wieso ist das biblisch christlich? Kannst du vielleicht so zwei, drei so Sternschnuppen geben? Wieso ist das überhaupt wichtig? Ja, also die Sozialarbeiter unter uns und so weiter, die Sozis, die kennen die Konzepte auf und ab. Häufig ist es aber für die interessanterweise neu, dass das mit dem Glauben etwas zu tun hat. Es zeigt ein bisschen unser Problem, das wir haben. So die Ersten, die sich mit dem auseinandergesetzt haben, oder Kirche und Inklusion, die haben gesagt, eigentlich ist es ausgelöst worden, das Nachdenken von der Kirche über das Thema, nachdem wir angefragt worden sind von außen. Kritisch, wie habt ihr es denn eigentlich mit Inklusion? Also, die checken natürlich, dass zum Teil Leute ausgrenzt werden, oder? Auch theologisch begründet sogar, gut begründet sogar, gell? Über Jahrtausende. Und wir werden also von außen herausgefordert. Mir ist es auch so gegangen. Natürlich von innen und ich habe viel erlebt, aber als ich dann plötzlich das Wort Inklusion gehört habe, habe ich zuerst müssen fragen, Inklu was? Und habe keine Ahnung gehabt, was das jetzt soll. Und heute bin ich überzeugt, da kommt etwas zusammen, wo für uns Christen wirklich auch eine Chance beinhaltet. Einerseits eben von außen die Konzepte, wo man weiss, es ist in Abgrenzung zur Integration. Integration versucht, Einzelne so zurechtzustutzen, sage ich jetzt böse, zu unterstützen, dass sie in ein grosses Ganze wieder kannst eingliedern, einfügen. Auch nicht eine einfache Geschichte. Man sagt häufig, Inklusion sei eine Illusion. Ich sage Integration, warum denn nicht? Warum ist denn Integration keine Illusion? Ist etwa gleich schwierig. Inklusion tut einfach den Hebel umkehren. Also tut eigentlich das Gegenüber aufrufen, sprich Gesellschaft, Strukturen, Kirchen zum Beispiel eben, Firmen, Dörfer, Städte, Gemeinschaften selber sich aufzutun, sich anschlussfähig zu machen, damit alle im Rahmen von ihren Möglichkeiten Platz haben und können dazugehören, sich können einbringen nach ihren Möglichkeiten und so, wie sie es möchten. Ist auch ein Ideal, ist klar. Und so gesehen kann es wieder überfordern. Und mir hat schon das Nachdenken dann über meine eigene Geschichte hat mir gezeigt, okay, das hat mit dem Glauben etwas zu tun. Es geht dort auch viel dazu. Darum, gewisse dürfen dazugehören, schon in der biblischen Zeit sehen wir das. Gewisse haben nicht dürfen dazugehören. Also das ist ein Thema, das sich durchzieht in der Praxis, schon in den Geschichten, in der Bibel, aber das geht ganz weit zurück. Schon Gott selber können wir uns eigentlich so vorstellen. Wenn wir daran denken, wir haben jetzt auch wieder gesungen, von Gott, Vater, Sohn, Heiligen Geist, wir haben den dreieinigen Gott, im Namen vom dreieinigen Gott, den Gottesdienst angefangen. Das Geheimnis von Gott selber, das bildet schon etwas von dem ab, von dieser Einheit in Vielfalt. Eine und gleich irgendwie drei ist ein Geheimnis, aber da sehen wir schon ein bisschen etwas von dem vorgeschattet, dass Gott selber schon, ich sag mal, ihr Gegenüber existiert und auf Beziehung hin schafft, der Mensch beziehungsfähig schafft. Und so weiter. Der Mensch wird als Ebenbild Gottes beschrieben, also als jemand, der auch wieder auf Beziehung hin geschaffen ist. Also es ist ganz manches, wo man nachher ableiten kann, auch theologisch aus der Bibel. Eben nachher am Modell von Jesus, sage ich, und man sieht, wie die Gemeinschaft könnte funktionieren. Eben, dass gerade die, die scheinbar unwert scheinen, 1. Korinther 12, wo der Paulus von der Gemeinde, ja, wo er die Gemeinde mit dem Körper vergleicht und sagt, dass gerade die, die man scheinbar unwert findet, so die völlig Unsinnigen, wie der Blinddarm zum Beispiel, oder? Der könntest du verzichten, gell? Und vielleicht sind das die wertvollsten, die wichtigsten, die lehren dich vielleicht etwas. Gerade die, die du denkst, ja genau, die Metallerinnen da, Metaller, oder, was sollen die? Vielleicht sind es eben gerade die, die die Kirche erinnern an ihre eigentliche Berufung, an ihren Auftrag und so weiter. Da gibt es ganz viel zu sagen, wo wir immer mehr merken in der Christenheit, dass das eigentlich, gewisse sagen, das ist ein ureigenes Thema von der Christenheit. Und über Anfrage von außen merken wir, aha, ich glaube, das hat mit uns etwas zu tun. Und eigentlich könnten wir, ich sage das auch immer wieder, wir könnten uns da Glaubwürdigkeit zurückholen in der Gesellschaft, wenn wir es dann besser machen als viel anderes, was wir sehen in unserer Gesellschaft. Da wäre wirklich eine Chance. Wenn ich an Jesus denke, der sagt, was ist das höchste Gebot, das er ihnen gegeben hat? Sie haben es gewusst, Gott lieben, den Menschen, den Nächsten lieben. Und er sagt, wenn ihr einander liebt, an dem, wie ihr miteinander umgeht, und hoffentlich wird etwas von dieser göttlichen Liebe sichtbar, an dem werden die Menschen erkennen, dass er seine Jünger sind. Das ist eine missionarische Kraft in dem Inklusiven, in dem Miteinander. Einfach, ich würde mal sagen, wir haben das Potenzial noch lange nicht ausgeschöpft. Jetzt ist es aber, wir sind hier ein Versuch, hey, weil wir sagen, ja, wir sind nicht gleich wie die anderen, wir sind Metaller, wir werden eben irgendwie, werden nicht immer warm mit dem, was die anderen leben, kochen unser eigenes Süppli da. Jetzt redest du davon, ja, aber eigentlich geht es darum, dass ja alle miteinander sind. Macht auch Sinn, du hast es auch begründet. Wie passen die zwei Sachen zusammen? Kann man das irgendwie versöhnen, das Bedürfnis nach dem Eigenen, an sich abgrenzen und gleich eben irgendwie Teil können sein von einem grösseren Ganzen? Ist etwas wichtiger von beidem oder wie siehst du das? Ja, ich glaube einfach, es zeigt, also einerseits kann man sagen, beides ist wichtig und es darf nebeneinander existieren, es ist beides gleich relevant. Aber man könnte es bei anderen Gruppen, die wir haben, in unseren Kirchen schauen, wie die Herausforderung aussieht. Wir haben es auch schon wieder gehabt, gell, von den Kindern zum Beispiel. Wir haben, wo ich aus dem traditionellen Kirchen, also Pfarreralltag raus bin, habe ich mir einfach gesagt, ich will gewisse Sachen versuchen, anders zu machen. Mindestens. Und ich sehe halt, jetzt sind Herausforderungen, die wir wollen überwinden. Wir haben zum Beispiel versucht, Kinder immer irgendwie dabei zu haben. Also alle zusammen irgendwie. Und dann hat es einen Moment gegeben, wo wir gewusst, jetzt kommt jemand eine Stunde lang reden, das interessiert die Kinder nicht. Also ein separates Programm. Aber die haben dann auch auf das Thema irgendetwas gemacht in dieser Zeit und haben nachher gezeigt, was sie gemacht haben. Und wir haben miteinander zusammengetragen, was wir jetzt aus dieser anderthalb Stunden gemeinsam erarbeitet haben. Also wir haben versucht, die Gräben, die wir aufgebaut haben, über das Abservieren, he, super Kinderprogramm, die Mama hat endlich mal und der Papa hat endlich mal Ruhe im Gottesdienst, das hat alles seine Berechtigung, nebeneinander, Separierungen, zielgruppenorientierte Sachen, Jugendgruppen, Seniorennachmittag, hat alles Sinn, aber wir dürfen dort nicht vergessen, dass das nicht alles ist, weil wir haben nachher, ich habe das genug gesehen, lange Wege wieder zu gehen. Wir müssen peinlich künstliche Sachen machen. Die Jungen, die den Alten gehen, gehen den Rasen mähen oder gehen jetten und gehen käfeln mit ihnen, dass sie mal eine alte Person sehen und so weiter. Und einmal Alte, die mit einem Jungen, oder? Die verstehen die ja gar nicht mehr, oder? Also ich verstehe meine Kinder zum Teil auch fast nicht mehr mit ihrem Slang, oder? Aber das zeigt uns die Herausforderung. Und wenn wir zu viel oder fast nur noch Separierungen haben, dann müssen wir uns nachher nicht wundern, dass wir Probleme haben mit Gräben, die wir fast nicht mehr aufschütten können. Und wie soll ich jetzt das sagen? Ihr seid Experten für eure Szene. Aber ich möchte euch sehr Mut machen, beides zu leben. Also einerseits eure Szene zu geniessen, das ist super, das machen die Senioren auch in ihrem Club, oder? Aber überlegt euch gleichzeitig, was könnte euer Beitrag sein, was könntet ihr dazu beitragen, damit die Kirche insgesamt bunter und vielfältiger wird und nicht nur die über 80-Jährigen zuletzt im Gottesdienst sitzen, oder? Das ist echt eine Herausforderung und ich glaube, es braucht beide Seiten, damit es gelingen kann. Du hast etwas davon gesagt, eben, dass es darum geht, nicht nur einfach eben versorgt zu werden, quasi diakonisch, eben, man hat irgendwie Schwache, jetzt muss man halt als Kirche für die etwas machen. Das ist ja wie auch nicht selbstverständlich in dieser Welt, dass man sich um Schwache kümmert. Aber wenn man von Kirche redet, haben, glaube ich, viele Leute schon das Gefühl, ja, also die müssen sich um die Schwachen kümmern. Der Auftrag ist so wie, glaub, klar für alle. Aber jetzt sagst du, es geht um mehr. Eben, es geht nicht einfach nur um etwas für die Leute zu machen oder dass wir jetzt für Metaller etwas machen, sondern eigentlich eben ums Miteinander. Also, dass man von einem Füreinander zu einem Miteinander kommt. Wie kommt man da dazu? Ist es noch irgendein Tipp oder etwas, sagen, was ist wichtig, was braucht es eben für Rahmenbedingungen, dass das passiert? Was ist vielleicht auch deine Challenge an uns als Metal Church, dass wir das besser können? Oder an was müssten wir uns auf den Weg machen? Also zuerst mal ein Kompliment. Ihr habt meinen persönlichen Inklusionstest bestanden. Ich bin ohne Lederjacke gekommen und man hat mich nicht wieder rausgehauen. Also gut, es hat auch kaum jemand Lederjacke an, habe ich jetzt gerade festgestellt. Aber Es ist ein bisschen heiß. Genau, es ist ein bisschen heiß. Ja, voilà. Also die Jeansjacke habe ich da, aber keine Lederjacke. Gut, nein, machen das super. Ihr seid sehr inklusiv, das spüre ich wirklich. Und eben darum wäre es mir auch so wichtig, dass eine Gesamtkirchengemeinde etwas von dem mitbekommt. Wir haben selber, ich kann es vielleicht an diesem Beispiel zeigen, ich bin selber auch Teil von so einer Gemeinschaft, also ein Fresh Ex, so eine Erneuerungsgemeinschaft, die eigentlich die Ortsgemeinde erneuern will. Wäre das Ziel von diesen Dingen eigentlich. Aber wir haben sie auch schon separiert in einen eigenen Bezirk. Wir haben eine Herausforderung, mit der Ortsgemeinde eigentlich dann die Wege zu gehen. Und wir versuchen dort auch alles Mögliche. Und das könnt ihr auch machen. Wir haben angefangen mit gemeinsamen Gottesdienst, so wie da, oder? Wir haben wirklich angefangen, uns auszustellen, interviewmässig. Also wäre vielleicht mal etwas, ein Gottesdienst und mal ein paar so Metaller mitnehmen, oder? Und mal zum Beispiel zuerst das Lied mit der Orgel und nachher das gleiche Lied, so wie wir es vorhin gehört haben, oder? Einfach Erfahrungswert schaffen und aufeinander eingehen, auch Fragen stellen gegenseitig. Das war ein guter Anfang gewesen, haben wir gemerkt. Dass man sich einmal gesehen hat. Oder? Es ist zwar im Zoo, oder? Hockst du vorne, es ist peinlich. Aber das, was ich vorhin gesagt habe, wir haben einfach verstanden, dass wir nicht noch erwarten können, dass wir uns mit offenen Armen empfangen, sondern dass wir müssen unsere Wege auch gehen müssen. Wir müssen uns fragen, zu welchem Schritt sind wir bereit. Das kann auch peinlich sein aus unserer Sicht, oder? Aber es kann vielleicht im Gegenüber helfen, oder? Vielleicht haben die auch Mühe, Ängste, wir auch, oder? Also ich mache euch Mut, zu überlegen. Ihr seid ja wahrscheinlich aus der Schweiz ein bisschen verzettelt hierher gereist, ihr wohnt an verschiedenen Orten. Es kann auch sein, dass du sagst, kommt mal zu mir raus in die Ostschweiz, oder? Für einen Gottesdienst. Das ist schon passiert. Meine, super, ich mache das schon. Killer in der Orgel. Wir haben es noch nicht gemacht, die Einladung ist fangs ausgesprochen. Ja, perfekt. Also, ich glaube, das Naheliegende für einen Killer, oder? Der Gottesdienst oder einfach Anlässe. Es gibt da manche Möglichkeiten, wir müssen kreativ werden. Ich habe in meiner Forschung eben gerade herausgefunden, dass vielfach stehen Sachen im Weg. Eine Kultur, Vorbehalt, das ist noch das Naheliegendste. Aber es gibt auch Gesetze, die im Weg stehen und weiss ich was. Nehmen wir jetzt nicht in die Kirche kann einfach eine Rampe machen, dass einer mit dem Rollstuhl, mit dem Kinderwagen oder mit dem Rollator rein kann. Es gibt verschiedenste Hürden. Und es wird wichtig sein, dass ihr wisst, was sind eure Hürden, was sind die Hürden vom Gegenüber und was sind aber eure Beiträge, die ihr könntet bringen dieser Gemeinde. Und dann eben, wie gesagt, kreativ werden, innovativ, flexibel sein und letztlich habe ich herausgefunden in dieser Forschung bis jetzt, nach vielen Jahren, es ist einfach, der Wille und die Bereitschaft müssen vorhanden sein und wenn sie nicht vorhanden sind, dann wird nicht viel gehen. Es wird nicht länger, wenn sie bei euch vorhanden ist, die Bereitschaft. Aber ich mache euch Mut, weil ich glaube, wie ich vorhin schon gesagt habe, glaube, die Kirche braucht euren Beitrag. Das ist zwingend nötig, weil es ist so homogen zum Teil, oder? Eben, alles die gleichen Typen mit den gleichen Röcken und der gleichen Hobby. Und das ist schade, das ist auch für sie schade, für uns alle schade. Uns geht auch viel ab, oder? Wenn wir gewisse Generationen und gewisse andere Erfahrungswelten nicht haben, dann fehlt uns auch etwas. Also wenn nicht in der Kirche, wo müsste das sonst möglich sein? Ja, da fordere ich wirklich raus. Versucht euch neben eurem schönen Club zu überlegen, wo ruft euch Gott auf, euren Beitrag an dem Ort, wo ihr seid, mit der Unterstützung von der Metal Church. Die ist ja ziemlich deutlich vorhanden. Da ist etwas rum, da ist eine Energie da, eine Dynamik da. Nutzt das Potenzial und fragt, was ist euer Beitrag fürs Ganze. Merci vielmals, Oli, mal so weit. Ihr habt die Möglichkeit, wir haben von Inklusion geredet, euch auch einzubringen mit euren Sachen, die es jetzt ausgelöst hat, oder Fragen und so weiter. Ihr habt Zettel da, Telefonnummer für ein SMS steht auch drauf. Merci vielmals für den ersten Teil. Da bin ich gespannt, was vielleicht noch zusammenkommt von euch im zweiten Teil. Ja, dann die Sachen sind zusammengekommen. Oli, braucht ihr noch eines da vorne? Cool. Das hat jetzt eben etwas mit Inklusion zu tun. Auf das habe ich immer gehofft. Ich hoffe, die Methode mit den Zetteln funktioniert besser als nur da das Natel. Die sind ein bisschen oldschool, liebe Metaller, das ist super. Eine Frage von uns, Oli. Wie hast du denen können vergeben, die dich ausgrenzt haben? Oder hast du ihnen überhaupt schon vergeben? Ich brauche ein Mikrofon noch einmal. Gute Frage. Also ich muss gestehen, mir passiert das immer wieder, dass irgendwie aus irgendwelchen Gründen einfach merkst, du bist quer in der Landschaft und genau, zum Beispiel verliere ich im christlichen Umfeld ständig Stellen wegen zu wenig Geld oder anderen Sachen. Also es gibt immer wieder Situationen, wie ihr sie auch kennt, wo du denkst, Kopf wieder, oder? Und, aber man hat ja selber auch seine Anteile und so weiter und so weiter. Ich empfinde es als ein Geschenk einerseits, dass es mir geschenkt wird, eben, dass ich nehme es natürlich zum Ziel. Ich versuche auch wirklich, meine Sachen ohne zu machen, wenn etwas an mir ist. Aber ich bin mir auch bewusst, wenn ich weitergehe und Sachen im Rucksack mitnehme, die nicht müssten sein, dann machen wir eigentlich selber keinen Gefallen. Also es ist einerseits der Kopf, wo man sagt, Oli, schau einfach, dass du möglichst sauber lebst und dein Zeug Detail machst und loslässt und vergisst, wo andere deiner Meinung nach irgendetwas gefehlt haben an dir. Natürlich hilft mir da das Beispiel von Jesus und die biblischen Geschichten, wo man sieht, wie das auch keine schlechte Sache ist. Aber ich erlebe es auch so. Und ja, ich bin froh, dass ich, so viel ich weiß, mehr oder weniger kann sagen, es ist mir häufig gelungen, einfach das können loslassen und habe darum den Rücken wieder frei. Ich verliere auch jetzt wieder eine Stelle, wir haben es sehr gut gehabt miteinander, Herausforderungen gemeistert und gleich ist es jetzt auch, ja, auch wieder aus existenziellen Gründen einfach nicht möglich gewesen, so weiterzugehen, wie wir gerne hätten wollen. Und ich bin dann auch am letzten Tag, als ich da war, nachdem wir super miteinander abgeschlossen haben und gesagt haben, jetzt ging es eigentlich los, jetzt sind wir an dem Punkt, wo wir starten wollen. Und dann bin ich gegangen und habe gesagt, und schau, ich lasse das los. Ich vergebe denen, die an mir geschuldigt haben, die schuldig geworden sind, und vergebe mir, wo ich Fehler gemacht habe. Ich habe gesagt, Leute, wenn noch irgendwo etwas ist, klären wir es noch. Ja, ich glaube, das hilft zum Weitergehen. Es bringt nichts, wenn du verbittert weitergehst. Ich habe auch genug Leute gesehen, das kennst du wahrscheinlich auch, Samuel, wenn du so in das Altersheim kommst und so, dann siehst du verschiedene Menschen, wenn sie alt werden. Und mir hat das sind echt Lektionen gewesen, beides. Einerseits die fröhlichen Aufgestellten, die können sagen, Juppie, ich gehe zu Jesus und es wird nur noch besser. Und die anderen, die einfach gemerkt hast, die tragen einfach in die Sachen Jahrzehnte mit und sind verbittert an dem, da habe ich mir gesagt, so will ich nicht alt werden. Das sind verschiedene Sachen, ja, die zusammenkommen. Aber ich mache uns Mut, ja, Sachen loszulassen und auch, ja, eben auch selber einfach das loszulassen. Und da brauchen wir häufig Gottes Hilfe. Das schaffe ich auch nicht selber. Es gibt Sachen, die verletzen einem tief, das kenne ich auch. Und es gibt Gewisses, was einfach lange Zeit braucht. Aber ja, wie so vieles ist, glaube ich, die einfache Antwort, wir müssen uns Sachen schenken lassen. Ich kann es nicht viel anders sagen. Es ist für mich auch wieder ein weiteres Geheimnis. Gewisse können das vielleicht einfacher, die optimistischeren und so. Und ich bin eher der, der das Zeug sieht. Da denkt, ja, weisst, aber die anderen und so. Mir kostet das dann schon etwas, das ist nicht so easy. Also ich muss mir das wirklich schenken lassen. Es fragt jemand, gibt es schon bestehende Netzwerke für Inklusion im Bereich Jungski und Jugendgruppen? Pfadi macht das gut vor, Pfadi mit Handicap. Weißt du etwas darüber? Da bin ich jetzt ehrlich gesagt ein bisschen überfragt. Hat das Netzwerk schon, ich könnte jetzt die entsprechenden Leute fragen, aber das kann die Person vermutlich auch und sonst kannst du zu mir kommen. Dann kann man vernetzen, ja. Es ist ja so, ich sage es jetzt mal so, darum setze ich mich jetzt auch so ein, in der Kirchenszene insbesondere für die Themen, weil ich werde überall hin auch eingeladen, oder? Du kannst zu den grossen Konzernen gehen und wir sind bei uns in der Stadt, also Prozess mit der Bevölkerung und so weiter. Aber die Herausforderung ist tatsächlich, dass wir im christlichen Umfeld manchmal einfach hinten nachher hinkommen, ob schon es unsere Themen sind, noch einmal, hä? Ja, ich stelle das auch fest, dass insbesondere andere Jugendorganisationen, ich komme jetzt zum Beispiel aus dem Sport, oder, im Sportbereich und Religion, auch dort, zum Teil staune ich, oder, wie man natürlich auch über die Not, die einfach kommt. Man hat jetzt Probleme im Sport, das muss ich nicht erzählen, die Presse lenkt, oder, Missbrauch und alles Mögliche. Aber zu x Themen haben die jetzt die Herausforderungen auch, aber dort ist man auch wach geworden. Und ja, so gesehen, denke ich, wenn es noch nicht passiert, dann die Jüngste wäre es Zeit. Ich weiss, Man ist dran, zum Beispiel übergeordnet in den Dachverbänden, mit der Schweizerischen Evangelischen Allianz zum Beispiel, oder was immer in diesen Dachverbänden, macht man sich auch Gedanken. Zum Teil auch mit dem Rücken zur Wand. Man muss Stellung nehmen zum Teil, oder? Man muss sich überlegen, was man zu gewissen Zielgruppen und Problemsituationen meint. Aber ich habe auch schon gedacht für mich, als ich so die Pressemeldungen von der Pfadi gesehen habe, die sind echt fit unterwegs, ja, die versuchen wirklich umzugehen. Und es gibt eben zum Beispiel Glaube und Behinderung, ist so ein Verein, ist eine Arbeitsgruppe von der Schweizerischen Evangelischen Allianz, wo man versucht, eben das Thema in Kirchen zu tragen, oder einfach generell und auch quasi wie ihr, oder, eure Anliegen versucht in die Kirche zu bringen und zu sagen, Leute, da gibt es solche, die nicht recht Platz haben und wetten, was können wir da machen? Es gibt, ich weiss, wenn die Person da ist, kommt sie schon auf mich zu. Es gibt Sachen, wo man kann sicher weiter schauen, ja. Man ist an Papier, das weiss ich, zu gewissen Themen, oder, bei den Jugendverbänden und so. Sehr cool. Das ist dem Stichwort. Du bist hinten nachher, du hast auch ein bisschen Literatur mitgebracht, also wenn jemand etwas mitnehmen zu lesen und so weiter, der Oli ist noch da, zum Ansprechen, auch persönlich einen Weg. Wir haben noch zwei Statements bekommen. Wenn dir der Herr eine Türe in deinem Leben schließt, öffnet er dir eine neue Tür. Und das Zweite: So dürfen sie, wie ich bin, und mit meinen Begabungen dürfen hineingehen. Genau um das geht's. Wunderbar. Merci vielmals, Oli. Super. Wir kommen. Genau, nein, du könntest eigentlich noch bleiben, Oli. Nachher brauche ich noch einmal. Nämlich, ich würde gerne jetzt beten für die Themen, bevor wir jetzt zu den Infos kommen und langsam den Gottesdienst auch abschließen. Und ich fände es cool, Oli, wenn du, ich habe dich nicht gefragt, habe ich vergessen, wenn du bereit wärst, für uns als Metal Church zu beten für das Thema, dass wir das irgendwie mit dem Teilhabe und Inklusion und alles irgendwie da besser auf die Reihe bekommen. Ich glaube, das machst du gern, gell? Also, dann beten wir auch für das Anliegen, das reingekommen ist, hier auf dem Zettel. Vater im Himmel, ich danke dir für den Abend und wir sind nicht einfach nur für uns selber da, sondern du leist uns auch unser Umfeld, einander, die Welt aufs Herz. Und so bringen wir dir einander. Wir bringen dir die Person, die mit dem Alkohol zu kämpfen hat und merkt, sie braucht einen besseren Umgang damit. Ja, Herr, hilf du. Schenk du Warnschilder. Gib du Menschen, die helfen, anzuschauen, dass die Person einen besseren Umgang findet. Und da darf Freiheit anfangen erleben. Und Herr, ich bitte dich einfach auch gerade für einen Oli und seine Gesundheit. Danke, dass du den Weg mit ihm gehst, aber ich bitte dich, dass du ihm all die Kraft gibst und ihm hilfst, in dieser Krankheit und dieser Krankheit immer wieder einfach auch einen Riegel schiebst. Berühr du ihn, bist du ihm näher. Und bitte für unsere ganze Gesellschaft. Du siehst, dass mir oft die Sensibilität fehlt für Menschen, die anders sind als uns, als wir selber. Gibt uns eine neue Wachheit und dass wir auch nicht nur einfach wollen, für andere Menschen irgendetwas machen, die doch irgendwie halt bedürftig sind, sondern dass wir eine neue Art von Miteinander finden, wo einander Platz gibt, wo einander etwas zutraut, auch wenn es vielleicht völlig anders und quer ist zu dem, was wir denken und sind. Und so zusammen ein echtes Miteinander anfangen zu leben. Eins, wo du, Heiliger Geist, ermöglichst und anstossest. Und du siehst Krieg, du siehst Leid in dieser Welt, du siehst die Pandemie, die grassiert, du siehst einfach alles. Heb es dir an und sage, Herr, erbarm du dich. Und Herr, unser Gott, ich bitte dich jetzt einfach für alle, die hier heute zusammen sind, ob jetzt hier vor Ort oder am Bildschirm dabei, wo wir auch immer sind. Ich bitte für die Metal Church und für die Arbeit, für die Gemeinschaft, für das Kostbare, das hier erfahrbar wird von deinem angebrochenen Reich, dazu dürfen zu hören, vermisst zu werden, wenn man nicht da ist, teilzuhaben, miteinander zu gestalten, zu erleben. Und ich bitte, dass du das raustreibst, einfach in die Kirchengemeinde in unserem Land und darüber raus und in die Welt. Bitte ich um Mut, um Bereitschaft und Willen von allen Seiten. Beweg du da meine Geschwister, schenke ihnen den Mut und die Bereitschaft, das rauszutragen, was sie können. Und schenk du offene Herzen, offene Türen, offene Ohren, offene Arme, wo sie hinkommen. In die Umfelder, ob das jetzt Kirchen sind, ob das der Arbeitsplatz ist, wo du das rausträgst, wo du da erlebst. Lass das Kreise ziehen, was da Lebensstil prägt und gelebt wird. Lass es rausgehen in die Welt. Und schenk, dass etwas von dir erfahrbar wird in dem Innen. Dass Menschen sehen, dass da deine Jüngerinnen und Jünger unterwegs sind. Dass da etwas von dem Reich erfahrbar wird, wo in die Welt eindringt. Und lass du durch all das, was gelebt wird, da und dort in der Schweiz, durch Menschen, die hier zur Metal Church sich zählen, lass du einfach Menschen auf dich hingewiesen werden. Dass sie Erfahrungen machen mit dir und das Fundament ins Leben bekommen, das sie durchträgt, so wie es uns durchträgt. Amen. Amen.